Ja König Ja ist eine Band aus Hamburg. Wir haben uns hier in Hamburg gegründet 1994 und waren erst zu zweit nur Ebba und ich. Dann kam Marco dazu und dann ist es immer weiter so gewachsen über die jahre und wir haben von den jungen Sinfonikern Hamburg noch 15 Streicher und Bläser dazu geliehen. Jetzt haben wir da ein schönes Ensemble. Wir haben heute vor im kleinen Saal musikalisch die Songs so aufzuführen, wie sie auf Platte aufgenommen wurden. Was bedeutet, da sind denn mehrere Streicher und mehrere Bläser dabei. Wir, also Ebba spielt ja Cello und ich spiele Blasinstrumente und so nehmen wir unsere Platten auf mit uns selbst. Und heute können wir es mal so präsentieren, wie wir es eigentlich immer präsentieren wollen. Und wer hat es möglich gemacht? Die Elbphilharmonie. Das ist eine tolle Gelegenheit, das endlich mal machen zu können. Denn das ist für uns, was wir heute Abend da auf die Bühne bringen, ist tatsächlich etwas, was wir seit 20 Jahren machen wollen. Made in Hamburg ist Jahrkönig auf jeden Fall, weil wir beide uns 1994 hier in Hamburg kennengelernt haben und angefangen haben, miteinander Musik zu machen, obwohl wir von außerhalb kommen. Also Hamburg hat uns sozusagen auch zusammengeführt. Ja, und das Vernetztsein. Alle kannten sich immer. Man hat irgendwie dieselben Lokalitäten frequentiert. Man hat sich gegenseitig ausgeholfen, irgendwie Übungsräume und sonst was ausgeliehen, Instrumentarium ausgetauscht untereinander. Alles, was dazugehört. Selbst wenn man so wie das bei uns immer schon war, war immer so ein bisschen Abseitsstand, weil wir halt stilistisch tatsächlich auch damals, als wir begonnen haben, rausgefallen sind. Irgendwie alles, das Ganze sozialisiert werden als Band auch, auch irgendwie vielleicht so erwachsen werden mit der Musik oder so. Das ist alles, alles Hamburgisch geprägt und zwar ganz stark. Ich glaube, die Elbphilharmonie fängt jetzt an, ihren Auftrag zu erfüllen mit dieser Reihe. Und das muss unbedingt noch weitergehen, weil Hamburg so viele Bands hat und auch überhaupt unterschiedlichste Musiken von 187 Straßenbande bis bis Jahrkönigjahr. Vielen Dank. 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 Vielen Dank.